mit Holzfällerhemd auf der Couch neben Barbara Schöneberger mit Halbglatze und einem Schild, wo drauf stand Florian Silbereisen. Und zwei Kommentare haben wir, oder ein Kommentar haben wir fingiert. Das ist der This is worse than Unzucht. Den haben wir. Moin, moin, everybody. Now we're gonna be here with almost friends here because we just realized we know each other from YouTube and from all the multimedia thing. We're gonna now do the interview in German because they are from Hamburg, parts of Hamburg, and I'm from Bremen. So this is gonna be fun, Norddeutsch. And we just found out that we have a common friend, Music to See, the photographer. He's from Hannover. Ich glaube, der kommt aus Hannover, ne? Der Holger. Ja, dann sind wir sogar ja, schon angefangen. Sorry, das macht nichts. Wir sind ja so tierisch hier im Stress, weil wir kommen gerade von der letzten Durchlaufprobe der gesamten Vorentscheid-Show. Ja. Unser Lied für Liverpool, inklusive Barbara Schöneberger und allem drum und dran. Also, dass man einmal alles probt, wie das so läuft. Mit auch tatsächlich einfach schon mal fingierter Auswahl der Künstler. Man muss ja irgendwie Fantasiepunkte erstmal vergeben, damit man weiß, wie das läuft. Das war, obwohl wir wussten, das waren heute alles Fake-Zahlen. Das war so komisch. War das? Ja, ne? War aufregend, total weird. Und morgen ist es soweit in 25 Stunden und 15 Minuten geht's los. Bis wann kann man denn wählen? Bis 22 Uhr, glaube ich, ne? Morgen? Bis Freitag. Ich weiß nicht, wann das kommt. Ich vermute mal, es kommt Freitag, also heute. Man kann heute bis 22 Uhr online voten unter Eurovision.de Voting. Und dann kann man in der Show so ganz klassisch anrufen gerne für uns, aber für den ihr am geilsten findet. Ja, die Startnummer 9. Genau, Startnummer 09. Ihr könnt anrufen 20 Mal oder bis zu 20 Mal oder bis zu 20 SMS schicken. Das wird alles eingeblendet. Das ist idiotensicher. Das kriegen wir schnell. Also eine Sache steht komplett hier im Raum, und zwar euer Marketing. Euer Marketing ist so cool. Ich habe jetzt gestern auch gesehen, ihr habt jetzt ein neues Merchandise rausgebracht, ne? Mit Öko. Was war das nochmal? Öko-Rock? Wir haben ja schon so den einen oder anderen Hasskommentar zu Merch umgewandelt. Also Lord of the Super, Super, Super Gay Ninjas, the Symbol of the Dying Scene, und noch irgendwas wurde zu Merch umgewandelt. Und wir haben uns überlegt, wir hatten den Kommentar, ich würde es gar nicht als Hass betiteln, es war einfach halt ein blöder Kommentar. Da stand, billiger Öko-Rock, nicht authentisch, vom NDR zusammengewürfelt. Also haben wir geile Shirts gemacht, billiger Öko-Rock, in ganz klein vom NDR zusammengewürfelt, oben LOTL mit einem Recyclingzeichen. Kann man vorbestellen bis morgen, oder ich glaube, wir lassen die Vorbestellung bis Ende des Wochenendes laufen und haben überlegt, wenn wir schon billiger Öko-Rock sind, tun wir noch was Gutes und spenden den Gewinn einfach für die Wiederaufforstung des Regenwaldes. Richtig gut. Super Aktion. Danke, lieber Hassan. Aber auch euer letzter Song, einer von den letzten Songs, das Video. Es war so geil. Ich habe den so abgefeiert, den Track. Das war so genial gemacht. Das waren auch echte Kommentare, die ihr benutzt habt, ne? Ja, das hat nicht länger als 15 Minuten gedauert, diese 100 Kommentare von 100 Kommentare haben hat 15 Minuten gedauert, die zusammenzuwerfen. Das ging ganz schnell. Also wir haben einige von den Kommentaren ein bisschen verkürzt, weil wir teilweise war. Wir haben einige grammatisch korrigiert und ein paar Wörter rausgelassen, die schwierig sind, mit denen uns nicht. Genau, aber einige Hasskommentare waren so krass, da waren Wörter, die möchte man nicht in den Mund nehmen und vor allem nicht verschriftlichen. Und zwei Kommentare haben wir, oder ein Kommentar haben wir fingiert. Das ist der This is worse than Unzucht. Den haben wir. Das ist geil. Weil wir mit Unzucht, unseren Blutsbrüdern und dicken Freunden seit Jahren einen Online-Spaßkrieg führen und gegenseitig uns sagen, wie scheiße wir uns finden. Also top. So ist das in einer guten Beziehung. Wie im guten alten Wrestling. Genau. Richtig geil. Ja, lass uns mal über den Song sprechen, der morgen performen wird. Blood in Gitter. Ich würde mal gerne von euch wissen, was die Idee dahinter ist und vor allem das Video. Ihr seid ja jetzt nochmal komplett in neue Haarfarbe, neue Montur. Wer kam auf das Konzept? Auf das Konzept kam ein Fotograf, der Anfang der 70er Jahre die Glamrock-Ära mitbegleitet hat, mit Fotos. Der hat nämlich die ganzen Künstler der damaligen Zeit, David Bowie in seiner Ziggy Stardust-Phase und Queen und also diese ganze frühe 70er Musik, die maßgeblich in England stattfand, die hat er
fotografisch begleitet. Dieser Mann ist Mick Rock und der hat ein Bildband veröffentlicht mit seinen Fotos. Ein richtig fettes Buch mit was unglaublich Bewegendes anzuschauen. Dieses Buch heißt Blood and Glitter. Das kam Anfang der 2000er raus. Mick Rock ist inzwischen leider verstorben, Ende 2021, einer der größten Musikfotografen unserer Zeit. Und ich bin unter anderem mit Glamrock aus dieser Zeit auch aufgewachsen. Und das hat schon immer mir geschlummert. Und ich hatte die Idee, kann man nicht diesem Lebensgefühl ein Revival geben? Unsere Musik klingt jetzt nicht nach 70er Glamrock, darum ging es gar nicht, aber diesem Lebensgefühl ein Revival geben. Und habe den Jungs davon erzählt im Sommer 2021. Ich habe denen das Buch gezeigt und von dem Konzept erzählt und meinte, ist das nicht eine geile Idee für einen Albumtitel, für ein Konzeptalbum, was das Lebensgefühl angeht? Gar nicht um das Thema. Nicht jeder Song geht um Blut oder Glitzer, sondern um dieses Lebensgefühl. Und die fanden das, ich dachte, die finden das irgendwie doof, weil wir waren mit dem letzten Album Judas ja super dark unterwegs. Ja. Und die waren sofort Feuer und Flamme, das war beschlossene Sache in 5 Sekunden. Und das war so die Idee dahinter. Der Song an sich ist kein, es ist kein Song, der Gewalt verherrlicht oder so. Es geht nicht um Blut und Splatter und sondern der Song sagt ganz zentral an einer Stelle, we're all from the same blood. Es ist ein Song über uns alle, über das, was in uns ist, unser Lebenselixier, unser Lebenssaft, unser Blut, aber eben auch sinnbildlich unser Herz und Glitter, alles um uns herum. Und nach außen hin scheint es wie ein oberflächlicher Partysong. Das ist er zum Teil auch, das darf er auch sein. Es ist ein Song zum Feiern, aber es ist auch ein Song, der Einigkeit und Vielfalt und Akzeptanz dergleichen transportieren soll. Ja, das ist der Punkt. Also ich habe selber persönlich Eurovision Song Contest, glaube ich, gar nicht mehr richtig verfolgt, die letzten Jahre. Ich glaube, Lordi das letzte Mal, dann Måneskin, glaube ich, 2 Jahre ist das her, ne? Weil es meiner Meinung nach relativ politisch zuging. Jedes Land votete immer für das Nachbarland und die Qualität nahm sehr, sehr schnell ab, was die Songs angeht. Ne? Wenn du jetzt sagst, es geht um United und alle zusammen, wir sind eine Person natürlich oder wir kommen alle aus dem gleichen. Das ist natürlich eine coole Botschaft, die, wenn man jetzt Fokus auf die Botschaft liegt, natürlich assoziiert mit der Welt heutzutage natürlich ein super Ding ist. Nummer 1. Nummer 2, ich habe natürlich jetzt auch noch mal, euer Lied kenne ich ja schon, aber ich habe mir mal die anderen Contestants mir angehört, im Schnelldurchlauf, muss man ja machen, bevor man votet. Und ich dachte mir nur so, okay, also meiner Meinung nach habt ihr jetzt schon, ich will das nicht sagen, ne, also fingers crossed, aber ihr solltet durch sein. Ich will natürlich jetzt keinen anderen Künstler jetzt schlecht reden, aber es ist Zeit für Rock'n'Roll, es ist Zeit für Musik mit wirklich, mit Tiefe. Das ist nämlich der Punkt. Also ich weiß jetzt nicht, wie ihr es seht, aber ich fand diese Konzepte, nicht nur Eurovision Song Contest, aber die anderen Konzepte sowieso, die ganzen Castingshows, es hat so ein bisschen was geraubt, die Magie der Musik. Wir sind natürlich sehr voreingenommen. Wenn wir sind die wenigsten, die objektiv sind, was die Bewertung unserer selbst angeht. Aber natürlich möchten wir gern weiterkommen. Und natürlich sehen wir, dass Eurovision Song Contest, der durch Vielfalt lebt und zu Vielfalt gehört auch musikalische Vielfalt, der darf gerne mal wieder ein bisschen Rock und Metal bekommen und irgendwo dazwischen sind wir ja. Und was unsere momentane Optik angeht, das Konzept von Blood and Glitter, das sehr Glamrock-affin ist, das passt visuell tatsächlich auch sehr stark in die ESC-Welt rein, was ein Zufall war. Wir haben das Album nicht gemacht, um beim ESC zu landen, aber es trifft jetzt aufeinander. Aber man muss tatsächlich auch sagen, wir haben hier unglaublich tolle Kollegen, die mit uns an den Start gehen. Und wenn man sich diesen Schnelldurchlauf nur anschaut, dann fühlt man vielleicht nicht wirklich, und das muss ich tatsächlich mal betonen, dass das alles Musiker sind, die auch seit ganz vielen Jahren ihren Kampf kämpfen, für Musik sterben würden und das genauso mit ganzem Herzen machen wie wir. Und man neigt sehr schnell dazu, auch in Kommentarspalten bei uns, dass die anderen respektlos behandelt werden. Das ist ja alles Schrott außer ihr und so. Das ist etwas, natürlich freuen wir uns, wenn die Leute uns geil finden, aber wir finden das halt ungerecht und gerade wenn man die anderen kennenlernt, denn wirklich alle hier, die brennen für die Musik, wir durften sie kennenlernen, das sind alles wunderbare Menschen und wir würden es wirklich, wirklich jedem gönnen. Ja, es sind, man muss noch dazu sagen, das hast du nicht genau auf den Punkt gesagt, es sind nicht nur unglaublich tolle Menschen, es sind unfassbar gute Musiker. Ja, hier ist so viel starke Fachkompetenz am Start. Das ist der Wahnsinn. Wir haben eben gerade in der Durchlaufprobe das erste Mal alle gehört, live den Shows gesehen.
Ey, krass. Es gab etliche Gänsehautmomente. Genau, man muss halt sagen, ne, also das ist kein Geheimnis. Die Musik kommt beim ESC vom Band, also auch im Vorentscheid. Der Gesang ist aber live. Das heißt, eine klassische High-Playback-Situation. Das sind Spielregeln, da machen wir mit, geht nicht anders. Und diese Sänger, die da auf der Bühne stehen, also wirklich wow. Und einige von denen sind Anfang 20. Ja. Und ich muss ganz ehrlich sagen, Freunde, Anfang 20 hätte ich nicht mal annähern. Kann ich jetzt. Da war ich so weit entfernt von dieser Qualität. Das war Da habt ihr völlig recht, ja, der nächste Punkt natürlich ist die Live-Show. Ne? Also das Format konzentriert sich ja auch auf die Performance. Und die Performances waren ja immer schon super. Also geht ja jedes Jahr besser und besser und besser. Jetzt habt ihr ja schon Einblick gehabt, hinter die Kulissen gerade eben. Ich will nicht zu viel aus euch rauskitzeln, was die Performance angeht. Aber ich würde trotzdem noch gerne eine Frage beantwortet bekommen. Gibt es irgendeine Überraschung morgen, was die Performance was es angeht mit der Performance? Gibt es irgendwas Cooles? Was können wir warten? Das Ding ist, wir sind im Kern ja eine Band. Das heißt, wir kommen nicht auf großen Stelzen oder hängen unter der Decke oder fliegen durch die Luft oder tanzen auf einmal. So. Wir haben wirklich versucht, den Spirit unserer Live-Show, was für uns der Kern ist, unseres Gefühls, auf die Bühne zu bringen. Und wir haben auch, es gibt natürlich ein paar Wege, wo klar ist, wann die beiden Jungs vom Podest springen, wieder draufgehen, weil der Kameraschnitt, das ist ja alles geplant. Das kann man nicht kreuz und quer machen. Und wir haben auch Pyro auf der Bühne, jede Menge. Das heißt, man läuft auch in Flammen rein sonst. Das ist die einzige Gruppe. Sonst machen wir, aber es ist wie eine Konzertsituation. Nur komprimiert auf 3 Minuten. Das ist uns ganz wichtig, weil wir sind nur eine authentische Band, wenn wir auch als Rockband auf einer ESC-Vorentscheidbühne uns bewegen können und nicht anfangen, Choreografie-Kram. Macht den Roboter, Der macht da seine Michael Jackson-Moves und singt dabei, also Respekt und so. Das heißt, es gibt wirklich gar keine großen Überraschungen. Und wir haben auch schon Bilder davon gepostet. Es wird rot und gold, es knallt, es ist viel Feuer, es ist laut, es macht Spaß. Das ist das, also für uns war das Wichtigste, dass diese Show einfach wirklich Energie, ganz viel gute Energie und auch Härte. Das ist so ein bisschen kontrolliertes Chaos auf jeden Fall. Vielleicht erwartet uns auch morgen noch irgendeine Überraschung, keine Ahnung. Aber wer weiß. Ja, genau. Es kann sein, dass ich völlig scheiße singe, das wäre dann die Überraschung, aber vielleicht auch nicht. Das wäre eine super Überraschung, das wäre genial. Ja, wisst ihr denn, wie viele Zuschauer erwartet werden? Du meinst im Saal oder vom Fernseher? Na, im Saal natürlich. Im Saal ist es nicht so viel, das ist keine Arena. Das ist hier in einem Fernsehstudio. Das heißt, da sitzen, glaube ich, 380 Leute. Das reicht aber, um so eine gute Stimmung einzufangen. Die sind hinten so auf Tribünen, so im Halbkreis fast, so ein Viertelkreis. Und vor den TV-Geräten gucken ja immer so, weiß nicht, 5 bis 8 Millionen irgendwie zu. Das wird schon geil. Ich habe auch gehört, Boss Hoss ist auch am Start. Die Jungs sind morgen am Start, habe ich gehört. The Boss Hoss, die sind auch am Start. Die wurden heute noch durch Körperdoubles dargestellt. Da wird dann das war auch heute auf der Couch sehr lustig. Sind ja die typischen Talkgäste da. Florian Silbereisen zum Beispiel. Heute saß halt ein Mann mit Holzfällerhemd auf der Couch neben Barbara Schöneberger mit Halbglatze und einem Schild, wo drauf stand Florian Silbereisen. In der Showprobe irgendwie die Leute schon mal platzieren. Also überall liefen so Promis rum, also Promis mit so Schildern. Das war sehr unterhaltsam. Ja. Ich hätte gerne ein Bild gemacht mit dem Florian Silbereisen von heute, muss ich sagen. Mit der gesamten Bank eigentlich. Es ist aber, ja, die war echt. Genau, Eurovision Babsi war schon da. Ja? Genau. Sehr gut, sehr gut. Das war kein Double, nicht eine andere, eine Brünette. Oder? Okay. Aber du musst mal eine finden, die man dubeln kann. Das ist eine Leistung. Also man muss sagen, in der Probe, ne, das wird ja alles schnell und jede Unterhaltung wird nur angeteasert. Die Frau ist unglaublich unterhaltsam und lustig, was die für Witze einfach so raushaut und für eine Schlagfertigkeit in so einer Probe. Professionalität. War eben schon eine Show irgendwie. Ja, das war richtig witzig. Auch Dinger raus, ey. Es scheint, als hättet ihr super Spaß gehabt. Also ich kann es nicht abwarten, wirklich jetzt morgen. Ich glaube, es geht relativ spät los, ne? Ich glaube 22 Uhr, die Live-Übertragung. Genau, es ist keine typische Primetime-Geschichte nach der Tagesschau, sondern ein danach. So, 22, 20, aber hey, die meisten hier, die bei dir zugucken, sind wahrscheinlich junge Leute, ihr könnt das ab.
Freitagabend natürlich, 100%ig. Ein paar Bierchen, wie ihr jetzt gerade, und dann geht das schon. Kurz nach Mitternacht ist die Show durch. Wer weiß, Live-Sendungen können sich auch verzögern. Man kennt das vom Wetten, das 3 Stunden überzogen. Ja. Genau. Aber standardmäßig soll das um 0:05 Uhr oder so vorbei sein. Okay. Einhornwein. Was habt ihr da für cooles Bier? Ist das Kölsch? Was trinkt ihr denn da? Reisdorf wurde uns. Wer kennt es nicht? Das berühmte Reisdorf, ja klar. Das kann man schon gut. Kann man sich mal so eine Birne nehmen. Ja, da kann man sich mal einen reinmogeln mit. So ist das Mikrofon immer so geil rot oder hast du es nur für uns heute gemacht? Nur für uns. Nee, ist immer rot. Hier, guck mal. Nein, falsche Antwort. Nee, das machen. Falsche Antwort, sag bitte noch Nur für euch, Blood in Glitter. Aber das passt echt perfekt, ne? Das ist genau der gleiche Ton, ja, richtig. Mann, das kriegt ihr schon hin. Hier, die Jungs aus dem Norden müssen da zusammenhalten, das packt ihr schon. Das wird geil. Und vor allem, wenn ihr es nicht schafft, hey, super Erlebnis, ihr seid gut drauf, ihr habt was mitgenommen, ist doch super. Ich sag's nochmal für alle da draußen. Natürlich haben wir Bock. Wir haben unfassbar Bock zu sehen, wie wir beim richtigen ESC mit unserer Mucke, wie weit kommen wir da? Werden wir letzter, vorletzter oder vielleicht sogar Top 10? Aber es ist jetzt nicht so, dass wir unser ganzes Leben darauf aufgebaut haben, irgendwann mal beim ESC zu spielen, sondern wir haben dieses Jahr ganz viele Sachen, auf die wir uns freuen. Und wenn wir nicht im Mai nach Liverpool fahren, dann fahren wir halt im Juni trotzdem nach England. Wir fahren nämlich nochmal mit Iron Maiden auf Tour. Das heißt, wir können uns so oder so auf mega krasse Highlights dieses Jahr freuen. Deshalb alles fein. Ja. Natürlich wollen wir, und wir wollen das damit auch nicht abwerten, aber wir wollen das jetzt nicht verkrampft angehen, sondern wir haben mitgemacht, weil wir wissen wollten, wie weit kommen wir eigentlich? Und können wir diese Veranstaltung ein bisschen härter und druckvoller und bunter machen? Finde ich super. Ich glaube, der Zeitpunkt ist jetzt gekommen. Das ist genau jetzt euer Ding. Ihr werdet eine super Show abliefern, bin ich mir sicher. Start Nummer 9. Morgen geht's los. Ihr könnt jetzt schon voten. Zu Hause, online, Eurovision.de, glaube ich. Da kann man voten schon. Eurovision.de/voting bis 22 Uhr am Freitag und dann in der Sendung anrufen. Das kriegen wir hin. Und wenn ihr es schafft, komme ich nach Hamburg ins Headcrash oder irgendwo anders hin und dann gehen wir ein bisschen feiern, ne? Machen wir so. Amen. Machen wir. Super, Jungs. Viel Erfolg. Schafft ihr morgen. Tschüss. Bis dann. Tschüss. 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 Auch rein. Tschüss.